to be here in the house of God. Amen. Es ist gut hier zu sein im Hause Gottes. And it so excites me to share with you about tithes and offering. Und ich bin aufgeregt mit euch die Zehnteln und Opfer mitzuteilen. I can remember as a little girl because I grown up with a Christian family. Ich kann mich an die Zeit an meine Kindheit erinnern, als ich mit meinen Eltern groß geworden bin. My grandpa is a pastor in the Philippines. Mein Großvater war ein Pastor auf den Philippinen. And he told us very often that the giving must be a lifestyle in a Christian life. Und er sagte, das Geben muss ein Lebensstil sein im christlichen Leben. Indeed, giving is a biblical principle that when lived by, it produces a rich harvest in your lives. Denn es ist ein biblisches Prinzip und es gibt eine reiche Ernte. And it is a lifestyle that really God pleases. Und es wird Gott gefallen. It is also opens the door of the financial blessing in our lives. Und es öffnet die finanziellen Türen. There's a lot of powerful truth about tithing. Und es gibt eine kraftvolle Wahrheit beim Geben. Open with me the book of Leviticus, chapter 27, verse 30. That's a short verse. Öffnet mit uns Leviticus, Kapitel 27, Vers 30. It is written, and all the tithes of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to the Lord. Alle Zehnten im Lande, vom Ertrag des Landes und von den Früchten der Bäume, gehören dem Herrn und sollen dem Herrn heilig sein. You see, the tithes belong to the Lord. Wie ihr seht, gehören die Zehntel zu Gott. God expects us to honor him by giving him the 10% of our income. Und Gott möchte, dass wir ihm seine 10% geben. God views our giving as a very holy form of worship. Und denn Gott benutzt uns als eine Anbetung. Can you imagine that our tithes and offering is a holy form, is a great holy form of worship unto him. Und unsere Zehntel sind eine heilige Form von der Anbetung. And the other powerful thought about tithing is if we tithe, the need of our church are met and supply because we support the church that bless us and help us. Not only physical, but also spiritual. Denn wir unterstützen die Kirche, die uns hilft und Segen gibt. He rebuked out the devourer for our sake. Gott wird das Böse von uns entfernen. And this devourer is our enemy. Und das ist das Feindliche. God opens also the windows of heaven and pour out his blessing in our lives in abundance. Und Gott wird die Türen des Himmels öffnen und Segen herabschütten auf unser Leben. And God causes us to be so blessed that the other notice. Come with me in the book of Malachi, chapter 3, verse 12. Und Gott wird uns segnen, dass auch andere Menschen davon sehen werden. It is written, and all the nation will call you blessed. For you will be a delightful land, says the Lord of hosts. It is really, if we obey God's word, we will have the blessing that the other people will notice. Und wir werden den Segen bekommen, den andere sehen werden. Und in Malachi Kapitel 3, 12 steht, dann werden euch alle Heiden glücklich preisen, denn ihr sollt ein herrliches Land sein, spricht der Herr. Is that not a powerful thought that in God's word? Ist das kein kraftvolles Wort? Yes, when we walk in obedience with God, we are blessed and highly favored. Denn wenn wir in Zuversicht zu Gott gehen, dann werden wir gesegnet werden. Let us obey God in the area of giving. Deshalb lasst uns Gott vertrauen beim Geben.
He also said that we put him to the test and try him. Und er sagt, er wird uns testen. And see what he will do into our life. Und wir werden sehen, was er in unserem Leben machen wird. I just personally I can testify what the promises of God that state here that we will test him. Und ich kann Zeugnis geben, dass Gott uns testen wird. Because you know we have 4 years this this challenge in our lives, my husband and we, that we don't have a right job. Bei uns war das, waren das die 4 Jahre, in der wir, mein Mann und ich, arbeitslos waren. And we are really, really have this great challenge, but we put our trust in God. Und auch wenn die Herausforderung so groß war, hatten wir unser Vertrauen auf Gott. And we continue to give. Und wir haben weitergemacht zu geben. We continue to give what we have to God. Und wir haben gegeben, was wir hatten. Because we don't give to simply receive. Denn wir geben nicht nur, um einfach zu wieder zu bekommen. The important thing is that we live in the spirit of giving. Denn das Wichtige ist, dass wir im Geiste des Gebens bleiben. Because God is more concerned with the condition of your heart as we give. Denn Gott kümmert der Zustand deines Herzens. Rather than the quantity, because God loves a cheerful giver. Amen. Mehr als die Anzahl, denn Gott liebt einen guten Geber. Amen. Amen. And we also want you to inform about this remittance formula. Und wir möchten uns über dieses Formular berichten. We need your support to make the vision that we can purchase these 2 buildings. Und wir brauchen eure Unterstützung, dass wir die beiden Gebäude bezahlen können. Stand with us in prayer and believe that the vision of God will be true. Deshalb bleibt im Gebet mit uns, dass unsere Vision klar wird. And any amount you can help us will be a big blessing for our congregation. Und wir freuen uns über jede Hilfe, jede finanzielle Hilfe. Amen. Amen. If you need some envelope, our usher will go. Just raise your hand. Wenn ihr einen Umschlag braucht, dann hebt die Hand bitte. God's word said also, give and you will also receive. Gottes Wort sagt, gebt und euch wird gegeben. Amen. Amen. Let us hold our tithe and offering in a hand and pray for it. And believe that God will multiply it. Lasst uns unser Opfer in die Hand nehmen und dafür beten. Dear Heavenly Father, lieber Vater, we thank you, God, for the privilege and for the opportunity that you've given unto us. Wir danken dir für deine Möglichkeit, dass wir geben können. We want to bless you, Lord, for our tithe and offering. Wir wollen dich preisen mit unserem zehnten Opfer. Because we know that all comes from you, O God. Denn wir wissen, dass alles von dir kommt. You are also reminding us that you give us the power to get wealth. Du erinnerst uns daran, dass wir all die Kraft und Gesundheit von dir bekommen. Because without you we can do nothing. Ohne dich können wir nichts tun. That's why, Lord, with our tithe and offering we want to worship you. Und deshalb möchten wir dich anbeten und preisgeben durch unser Zehntel und Opfer. And we believe that you will multiply it for your kingdom, O God. Und wir glauben daran, dass du es vervielfachst für dein Königreich. For those who cannot able to give, God, we know that the time will come that they will find a job. That they get have an income. Und für die Leute, die zurzeit nicht geben können, bitte segne sie und gib ihnen eine Möglichkeit in der Zukunft, dass sie geben können. Lord, we want to thank you for the strength that you give to us. Lieber Gott, wir danken dir für die Kraft, die du uns jeden Tag gibst. So that we can bless your name. Dass wir dich auch jedes Mal preisen können. Danke for your love.
Danke dir für die Liebe. In Jesus name, amen. In Jesu Namen, Amen. Amen. Shout hallelujah.